Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Es ist wieder ein schöner Tag im Grünbeeriwald. Und so fest wie die Sonne strahlen auch alle Bewohner. Heute ist nämlich der grosse Hindernisparcours. Das gibt eine tolle Rutschbahn. Super lang und super steil. Zum oben runterfahren braucht es oh viel Mut. Und dann erst mein Kletterturm, der ist nur für Profis. Das ist alles Bubeli-Zeugs. Seht ihr mein Katapult? Da fliegst du so hoch, das trauen sich nur Superheldinnen. Der Parkour wird also eine Herausforderung. Und auf das freuen sich alle. Ausser der Barry Bär. Ihm ist das alles ein bisschen zu gefährlich. Autsch! Oh je, der Pinienzapfen kann nicht mehr aufstehen. Tut's weh? Soll dir helfen? Oh. Alle anderen haben Spass und sind mega aufgeregt, siehst du? Ich würde auch gerne dabei sein bei diesem Hindernisparcours. Aber ich habe Schiss, darum mache ich nicht mit. Erzählt der Barry am Pinienzapfen. Weisst du, die Rutschbahn, der Seilpark aus Katapult, das ist gefährlich. Da kann man sich verletzen, wie du. Aber jetzt bist du versorgt und kannst wieder laufen. In dem Moment kommt der Giglibug. Der Parkour fängt an. Es wird spannend. Kommen die zwei? Ist irgendetwas, Barry? Aber was ist, wenn sich jemand verletzt? Wie wär's, wenn du unser Aufpassibär wirst? Genau, ich bin ein Aufpassibär. Super, dann bringe ich dich gerade an den Start. Komm, kleine Pinienzapfen. Der Hindernisparcours ist fertig. Es sieht wirklich toll aus. Aber irgendetwas ist nicht gut. Keiner will anfangen. So blöd. Es traut sich einfach gar niemand. Ich glaube, meine Rutschbahn ist viel zu steil. Mein Kletterturm ist viel zu hoch. Und mein Katapult ist eine Raumschiff-Abschussrampe. Ach so, vor lauter Bauen haben unsere Freunde vergessen, dass sie nachher die Hindernisse auch überwinden müssen. Ich weiss was. Hol die anderen. Wieso hat der Barry Bär plötzlich so gute Laune? Er will aber nicht etwa der Erste sein, der oben runterfräst. Er hat doch am meisten Schiss. Barry, das ist gefährlich. Barry, das Pinienzapfen-Trampolin ist das Beste vom ganzen Hindernisparcours. Ich will es auch ausprobieren. Ich auch. Und ich erst recht. Plötzlich hat niemand mehr Angst. Alle zusammen jauchzen und rutschen und hüpfen wie Gummibälle. Barry, danke für deine super Idee. Ich gehe gerade nochmal. Der Fall ist klar. Ab jetzt gehört zum Hindernisparcours immer auch ein Aufpassibär.